Ja, finally! Ich habe in ganz fucking Frankreich nach einem Interest-Gown-Style gesucht. Weil ich habe meinen Adapter für die SD-Karte verhängt zu Hause. Das heisst, ich habe jetzt alle Aufnahmen immer noch da drauf. Und ich gehe auf meinem Mac. Jetzt hoffen wir, dass wir hier fündig werden. Jawohl! Papi muss zahlen. Das Bittere ist, ich habe den Scheiss 1-2-1 zu Hause. Weil ich dann zu Hause verhängt habe, muss ich jetzt 90 Franken zahlen. Wow! Der Papi zahlt auf seine Nacken! Die beste Entscheidung in meinem Leben! Burkies! Hi Burkies! Wack, Bro! Delicious! Ich bin nicht zu Hause. Ich bin nicht zu Hause. Die Fingers God, Alter! Anständiges Pass. Ah! Noch etwas für den Markt mitnehmen. Wo sind wir, Bro? Äh... Die App dann? Die App. Die App? Die App. Die App. Ja, heute Morgen sind die Bilder. Alter! Verzähl ich ihm einmal etwas über die Kunst und schon muss er angeben. Das ist unfassbar. Ich muss mal schauen, ob das stimmt. Wir ran und rambled. Aber wir haben alle Corona-Tests gemacht. Also... Wir sollten eigentlich safe sein. Aber ähm... Zum Grotz... Von der... Ja! Scheiss! Was? Ja, genau! Vom Test! Ich glaube, es ist von den Lausanne Kids. Shoutout zu James und deine Freunde. Danke, dass wir alle krank sind. Mua! Dein Königsbord. Dein Königsbord, Bro. Du wirst so im Spital landen, aber schlecht! Der Autofokus ist so gefickt, Alter. Sorry. Aber ich weiss nicht, das liegt wirklich in deinem Game. Kann gut sein. Cool. Also, André, es gibt hier einen offiziellen Weg. Wir gehen hier vorne und dann können wir sie zur Kurve ziehen. Sehe wer in der Tour geht. Ich schaue die Wien. Ich schaue die Wien. Hallo, danke. Das ist 1975. Das ist Lach du Triumph. Wir sehen uns. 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 Was ist das andere? Das ist... Das ist... Das ist Deko. Das ist Monster Babys. Du musst auch ein Monster Baby, Bro. Ich bin ein Monster. Ich bin ein Monster Babys. Nein, nicht so. Ich bin ein Monster Abys. Ich bin ein Monster Babyser. Ich bin ein Monster Babyser, Diener. Wir sehen uns. Ich bin ein Monster Babyser.